Hey, Rudi, du Pimmelwurst, was war denn los? Du warst total schlecht heute und mit deiner Mannschaft auch. Ja, also ich weiß überhaupt nicht, was du da von mir willst, du dummes, fettes Bayern-Arschloch. Ich sitze hier und du fragst mich irgendeinen Scheißdreck und dann versuche ich dir das zu erklären, weißt du? Ja, Rudi, jetzt mach mal locker hier. Ach komm jetzt, Mann, ey, Waldi, jetzt lenk mich nochmal zusammen, was redest du denn da? Du redest das Mist von vorgestern und gestern, guck mal, ich versuche dir die ganze Zeit klarzumachen hier, weil ich dich doch, eigentlich lieb ich dich doch, weißt du? Und dann kommt der andere und ich, dann kommt der andere wieder und ich und der andere und wir sind was nochmal machen, Mensch. Überleg dir doch mal, wir müssen nochmal zusammenfinden. Ach Rudi, du Silberhaar, jetzt gehst du mir mal langsam auf die Nüsse. Ach komm, Waldi, halt aber die Fresse, ey. Du bist, hier, mit deinem schwarzen Anzug, guck, ja, kommt der andere wieder, siehst du, der ist er wieder. Aber ich mag dich doch, genau dich mag ich, den anderen mag ich doch gar nicht. Mein Gott, deine Mannschaft spielt ja wieder FC. Mann, Waldi, hör mir doch mal zu, hör ich mir die Rede. Ich will dich doch gar nicht anfassen, weißt du, aber der andere kommt schon wieder. Und dann kommt wieder der Nächste, aber ich will doch nur dich, verstehst du? Mann, Waldi, guck doch mal, Mann, das geht doch gar nicht. Ich weiß nicht mehr, was ich machen soll, was ist denn los mit dir? Wir lieben uns doch. Ja, jetzt reicht's mir aber langsam, Rudi, also, jetzt geh mal gleich ne Weißwurst essen. Mann, Waldi, ey, Weißwurst, du willst ja nur meine Weißwurst haben, du altes Arschloch. Und, und ich, und was mit meinem Herz, mit meinen Gefühlen, du spielst mit meinen Gefühlen, verstehst du, was ich meine? Du bist so ein Arschloch, Waldi, Mann, was soll ich denn machen? Ich hab mich nicht so verliebt. Nein, also, jetzt reicht's doch mal. Nein, nein, Waldi ist aus. Warum bringst du dich schärfer rein? Meine Wurst ist länger als deine. Nein, Waldi, es ist aus, ich hab keinen Bock mehr, okay? Ich hasse es, ich hasse dich. Ich kann nicht mehr. Mir steht's hier, sorry. Mein Herz schmerzt, es tut alles weh. Meine Familie ist vorbei. Du hast mich verlassen, die Mannschaft hab ich verlassen, alle haben mich verlassen. Mein Herz, jeder, der andere ist auch schon wieder da. Siehst du, jetzt weiß ich, was ich machen soll.